Sonja, was guckst du denn hier eigentlich? Oh, ich schau mir das Video von Dangerous an. Der Song von Michael Jackson, mein absoluter Lieblingssong. Toro, was ist denn dein Lieblings Michael-Jackson-Song? Who's bad? Das hinter mir sind Katharina und Jenny. Die gehen jetzt in die Zauberkugel und performen dann für uns Dirty Diana von Michael Jackson. Dirty Diana! Dirty Diana! Dirty Diana! Dirty Diana! Dirty Diana! Let me be! Celine, verrat uns doch mal deinen Lieblingssong von Michael Jackson. Mein Lieblingssong von Michael Jackson ist der Earth-Thong. Zum einen wegen dieses unglaublich martialischen Gebrülls und zum anderen wegen des apokalyptischen Videos, das mir immer einen heidens Schreck eingejagt hat, als ich noch ein kleines Mädchen war. Und das ist mir in tiefer Erinnerung geblieben. Matthias, sing doch mal deinen Lieblingssong von Michael Jackson. Heal the world, make it a better place. For you and for me and the entire human race. Tu you and meias. Die Gra dro Digzett Big Tricks In der Türiden The Okay, ha toi Hatred